Hallo und herzlich willkommen. Heute geht es um eine Alternative zur Schlafapnoe-Therapie mit einer Maske. Es ist ja eigentlich kein großes Geheimnis, dass doch zahlreiche Patienten die Masken der CPAP-Therapie aus vielen Gründen ablehnen. Schnarchen entsteht, wenn die Muskulatur des Rachenraums im Schlaf erschlafft. Theoretisch bräuchte man also nur durch regelmäßige Übungen die Rachenmuskulatur wieder in einen Zustand versetzen, in dem sie nicht mehr so leicht erschlafft. Wie könnte aber ein solches Training aussehen? Die Idee: mit speziellen Gesangsübungen die Schlundmuskulatur zu trainieren, damit diese im Schlaf nicht so leicht ohne weiteres zusammenfallen kann und nicht mehr die Atmung blockiert. Man weiß, dass Sänger nur selten an einer obstruktiven Schlafapnoe leiden, ebenso Musiker, die ein Blasinstrument spielen. Weil er selbst an Schlafapnoe litt, immer müde war und seine Frau Probleme mit seinem Schnarchen hatte, erfand der Entspannungstherapeut Alex Suarez vor 20 Jahren eine originelle Therapie. Das Spielen eines dem australischen Didgeridoo nachempfundenen Instruments aus Plexiglas. Dies trainiert den Schlund- und Rachenbereich, sodass Muskulatur und Bindegewebe gekräftigt werden. Suarez stellte fest, dass sich auf diese Weise Schnarchen und leichte bis mittelschwere obstruktive Schlafapnoe erfolgreich behandeln ließen. Heinz Ehlers aus Wilhelmshaven nahm sich vor, mit einem echten Didgeridoo dem Schnarchen den Kampf anzusagen. Und er versteht etwas von der Atmung, denn er arbeitet als Intensivpfleger in einer Klinik. Seine Patienten werden dort unter Vollnarkose operiert. Ist die Operation vorbei, müssen sie in schweren Fällen künstlich beatmet werden. Er kennt sich also mit Atmung und dem Atemwegsmanagement bestens aus. Ehlers suchte sich einen Didgeridoo-Lehrer und ließ sich in das Geheimnis dieses Instruments einweisen. Tatsächlich bekam er sein Schnarchen und seine Atemaussetzer in den Griff. Allerdings übte er jeden Tag. Eigentlich ist die Logopädie für ein solches Training der Rachenmuskulatur zuständig. Die Logopädie beschäftigt sich mit sämtlichen Sprach-, Sprech- und Stimmstörungen und auch mit Schluckstörungen. Ganz klassisch kennt man das eigentlich von der Kindertherapie. Kinder, die lispeln oder stottern, werden von einem Logopäden behandelt. Um was für Übung handelt es sich da? Wie kann man sich das vorstellen? Die Logopädin Celine Westphal behandelt Menschen, die schnarchen oder unter Schlafapnoe leiden. Wie sie dabei vorgeht, das erläutert sie im folgenden Filmbeitrag. Also die Grundübung ist die Zungenruhelage. Das bedeutet, dass die Zunge jetzt bei dieser Therapievariante oder bei dieser Therapiemethode an den unteren Schneidezähnen anliegt und ich den Mund so weit wie möglich geöffnet habe, um erstmal hinten einen großen Raum zu schaffen, dass mein Gaumensegel sich nach oben dehnt, die Zunge nach unten dehnt und dadurch erschaffe ich einen relativ großen Raum. Das sieht dann zum Beispiel so aus.
Ja, also ich versuche, die Zunge flach anzulegen und den Mund weit zu öffnen. Dann gibt es ganz simple Übungen am Anfang, ja, dass ich versuche, die Zunge erstmal in Richtung Nase zu strecken. Das sind so die klassischen Übungen der Logopädie. Ja, dieses hier. Oder ich forme eine Schüssel mit meiner Zunge, ja, um einfach erstmal verschiedene Muskulaturen oder verschiedene Punkte anzusprechen. Das ist aber nur der Bereich Zunge. Und die Übungen, die dann weiter nach hinten gehen, sage ich mal, die Kehlkopfübungen, da wird es dann schon komplexer. Da muss ich zum Beispiel versuchen, den Kehlkopf nach unten abzusenken oder ihn nach oben zu nehmen. Kann ich zum Beispiel auch durch ein K machen, ja, ein K, was eine ganz natürliche Bewegung ist, die wir alle kennen, die wir tagtäglich benutzen, durch Lautbildung zum Beispiel auch. Ne, durch das, wenn ich verschiedene Laute eben anspreche, kann ich die Zunge auch nochmal trainieren. Also so die ersten wichtigen Übungen, um das Ganze zu beginnen, wäre wirklich, dass der Mund immer weit geöffnet ist, dass wir genügend Lippenspannung haben und dass der Mundraum wirklich so weit wie möglich offen steht. Das wäre dann, zu Beginn wäre das erstmal, die Lippen breit zu ziehen, die Zähne zu zeigen und den Mund zu öffnen. Ohne dass die Nase sich kräuselt, also ohne dass es Mitbewegungen vom Gesicht gibt, sondern wirklich nur dieses hier. So, wenn das dann schon mal funktioniert, wäre es wichtig, dass die Zunge, ja, der vordere Teil der Zunge, die unteren Schneidezähne von innen mal abtastet. Ja, dass man merkt, Zahnzwischenraum, wieder ein Zahn, unten kommt so ein bisschen die Kante zum Zahnfleisch und dass man da mal versucht, die Zunge anzulegen, einfach nur hinzulegen. Und dabei trotzdem den Mund geöffnet, die Lippen auf Spannung, den Mund geöffnet, untere Zunge legt sich an untere Schneidezähne. Und dann versucht man durch ein Einatmen und durch eine Art Gähnen den Zungengrund hinten abzusenken. Da ist besonders wichtig, dass man das vor dem Spiegel übt, weil so haben Sie jetzt noch überhaupt kein Gefühl dafür, wo Ihre Zunge in welche Richtung geht, was passiert hinten. Die Zonen im hinteren Rachenbereich sind meistens wirklich noch nicht so richtig erforscht, wenn man damit noch nie Erfahrung gemacht hat. Dann ist es wichtig, vor dem Spiegel zu trainieren und dann eben auch zu kontrollieren, wo genau liegt meine Zunge. Also die erste Übung wäre dann wirklich, die Lippen zu spreizen, die Zunge unten anzulegen, einzuatmen, ans Gähnen zu denken, um dann hinten das Gaumensegel hochziehen zu können. Wenn ich gähne, ja, zieht sich automatisch das Gaumensegel hinten nach oben. Sie dürfen es auch ruhig mal versuchen, indem Sie ganz laut und ganz frei versuchen zu gähnen. Das Gähnen ist immer so ein bisschen negativ behaftet, was ich sehr schade finde, weil das ganz, ganz wichtige Funktionen hat. Wenn man so ein Höflichkeitsgähnen hat, dann spreizt sich natürlich hinten das Gaumensegel nicht so, wie man das gerne hätte. Das heißt, man versucht wirklich einfach mal so ein ja, so eine Art Gähngeräusch, um dann die Zunge unten liegen zu lassen. Und das wäre die erste Übung, die Zungenruhelage, mit der alles steht und fällt. Das ist auch die Ruhelage, die ich später im Schlaf oder beim Einschlafen einnehmen soll, um dann den Zungengrund eben, also den hinteren Teil der Zunge, nach unten in den Rachen ziehen zu können. Also wir sehen uns im Schnitt so einmal die Woche, 45 Minuten, genau, später dann auch nur einmal im Monat, ja, oder alle 2 Wochen, ja, alle 2 Wochen einmal im Monat, sowas. Und die Patienten müssen die Übungen natürlich zu Hause fortführen und im Optimalfall nehmen die sich so 1- bis 2-mal am Tag Zeit, um 15 bis 20 Minuten die Übungen zu machen. Wirklich ganz, ganz ähnlich wie ein Fitnessprogramm. Mit dieser Methode, die Rachenmuskulatur zu stärken, kann man sicher einer moderaten bis mittelschweren Schlafapnoe entgegenwirken. Bleiben aber ein paar Probleme. Zum einen die Lautstärke. Das Didgeridoo-Spiel hört sich für unsere Ohren einfach sehr unangenehm an. Es mag Nachbarn geben, die das Spielen dieses Instruments tolerieren, aber auch mit anderen Blasinstrumenten zu Hause zu üben, kostet sehr viele Nerven, es sei denn, man hat ein Eigenheim. Die subtilere Methode der Alice Ojai wird den Hausfrieden nicht stören, aber auch dazu ist ein großes Durchhaltevermögen der Betroffenen nötig. Denn eigentlich muss man diese Übungen ein Leben lang durchführen. Hallo, ich heiße Elise Ojai. Ich bin Chorleiterin und habe Singing for Snorers entwickelt. Ein Do-it-yourself-Programm mit Übungen zum Mitsingen mit dem Ziel, die Rachenmuskeln zu trainieren und so das Schnarchen zu reduzieren. Je älter wir werden, umso mehr müssen wir trainieren, um der Erschlaffung unserer Muskeln vorzubeugen. Und dabei darf man auch die Rachenmuskulatur nicht vergessen. Bei vielen Menschen ist der Tonusverlust der Rachenmuskeln ein wichtiger Faktor, der sie anfällig für Schnarchen, ja sogar Schlafapnoe macht.
Für solche Menschen sind diese gezielten Singübungen, die außerdem auch noch Spaß machen, eine gesunde und kostengünstige Lösung für ihr Problem. Weichgaumen, Zunge, hinterer Gaumenbogen und Nasenrachen werden dabei einzeln trainiert. Kurze, einfache Klangfolgen, mit denen die ausgewählten Muskeln wiederholt trainiert werden, wirken genauso, wie wenn man beim Training im Fitnessstudio immer wieder das gleiche Gewicht hebt. Singing for Snorers kann man in seine Alltagsaktivitäten einbauen. Dabei bekommen die Muskeln, die die oberen Atemwege offen halten, gleichzeitig ein umfassendes Training. Eine randomisierte, kontrollierte Studie zu Singing for Snorers mit einfachen Schnarchern und Patienten mit leichter bis mittelschwerer Schlafapnoe hat eine deutliche Reduktion der Schnarchhäufigkeit und Tagesschläfrigkeit nach 3-monatigem Üben ergeben. Über 8000 Menschen haben Singing for Snorers ausprobiert und berichten über weniger Schnarchen, eine Reduktion der Häufigkeit und Lautstärke des Schnarchens, weniger Tagesschläfrigkeit und weniger vom Bettpartner beobachtete Atemstillstände. Sie haben also einen glücklicheren Partner und mehr Wohlbefinden. Singing for Snorers verbessert außerdem die Singstimme. Und das ganz ohne unerwünschte Nebenwirkungen. Nähere Informationen finden Sie unter www.singingforsnorers.com. Einige Schlafapnoiker berichten, dass sie dank dieser Methode sogar ihr CPAP-Gerät weglassen konnten. Doch sie wendet sich in erster Linie an Menschen mit bloßem Schnarchen, also ohne Atemaussetzer. Schlafapnoe-Patienten sollten also nun nicht einfach ihr CPAP-Gerät in den Schrank stellen und sich ausschließlich auf die Singing for Snorers CD verlassen. Denn ob und inwieweit dieses Training wirklich gegen eine obstruktive Schlafapnoe hilft, wurde bisher noch nicht wissenschaftlich untersucht. Das Gute daran, das Gesangstraining eignet sich für alle Altersgruppen, ist kostengünstig, macht Spaß und lässt sich leicht in den Tagesablauf einbauen. So kann man die Gesangsübungen beispielsweise beim Autofahren, beim Aufräumen oder Staubsaugen machen. Allerdings erfordert diese Behandlungsmethode Disziplin und regelmäßiges Üben. Wenn Sie es versuchen wollen, dann wünsche ich Ihnen ganz viel Erfolg. Wenn Sie lieber bei Ihrer CPAP-Therapie bleiben möchten, dann wünsche ich Ihnen damit weiterhin viel Erfolg und schlafen Sie gut.